der Martin und herzlich willkommen zum Mario Maker Mittwoch. Scheiß Mario! Ja, das ist ein komplett neues Format und ist zustande gekommen dank diesen lieben Damen und Herren bei Nintendo. Ich habe schon lange so ein Projekt im Kopf gehabt und jetzt kann ich es endlich umsetzen. Wie geil ist das? Jeden zweiten Mittwoch spielen wir ab jetzt zusammen Super Mario Maker. Das heisst, es gibt noch mehr Videos von dem Depp hier. Fangen wir doch einfach mal an! Für die Leute, die irgendwie hinter dem Mond leben und überhaupt nicht mitbekommen haben, was das für ein Game ist, da kann jeder Penner selber Levels machen aus vier Generationen von Super Mario. Die einzige Voraussetzung ist, dass du das Level selber schaffst, bevor es uploadest, weil sonst geht das nicht. Also alles, was wir in diesem Level machen müssen, ist nach rechts rennen. Schau mal, wie kreativ das ist. Mehr musst du gar nicht machen, einfach weiter rennen. Es passiert so viel aufs Mal, ich bin komplett überfordert. Wow, was sind das für geile Ringe? Die kenne ich noch gar nicht. Was passiert da alles? Du gehst automatisch in Röhren rein und so weiter und so fort. Das Beste ist, die Levels schaffe ich wenigstens. Bei den anderen müsste ich Skill beweisen. Und dann wird es immer ein bisschen kompliziert. Schau mal, wie geil das ist. Ein riesen Chaos und ich muss nur rennen und mehr muss ich nicht machen. Bin noch nicht einmal selber gekommen. Oh Gott, jetzt sterbe ich eh. Wow! Also, jetzt wisst ihr, um was es geht. Was, ein Weltrekord von 5 Sekunden? Wie soll das möglich sein? Du hast ein Level, das heisst Very Simple. Das ist doch genau etwas für mich. Rubber Ross. Geiler Name. Run. Du bist eh, jo, ha, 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 du scheiß Troll. Fick dich jetzt schon mal. Jo, es hat eh keine Lücke. Oh, jetzt kommt noch der Wichser. Scheiße. Nein, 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 nein. Was ist das für ein blöder Wichser? Wer ist das? Ist das ein Bowser seine Großmutter? Schneller! Nein, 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 nein. Hau ab, du scheiß Bowser-Kind. Da komme ich sicher irgendwo rauf. Jo, hau ab. Ah, fick dich doch! Die ganze Arbeit für nichts. Komme ich da überhaupt irgendwo drüber? Ja, da. Super. Du musst einfach die ganze Map hier mit diesen scheiß unsichtbaren Klotzdinger hier irgendwie eindecken. Und dann kannst du nachher gemütlich drüber laufen, ja. Aber der scheiß Bowser kaputtige Wichser ist ja auch noch rum. Ah, da geht er jetzt dann eh runter und killt mich. Gang dazwischen. Oh Gott, hast du die Abwehrskills gesehen? Jetzt darf ich nur nicht auf den draufgumpen. Weg, lauf Mario, lauf Mario, lauf Mario. Wenn es jetzt da oben dran nochmal so einen blöden Scheiß hat, dann gehe ich komplett ins Loch. Juhu, geschafft. Was, Mario Time? Martin Time! Weltrekord 17 Sekunden. Wie geht das überhaupt? Da beschisst doch ein. Das Level sieht doch einmal in der Grossansicht schon recht gut aus. Wahrscheinlich komme ich nie ins Ziel. Nein! Oh Gott. Schon gemeint, ich habe den Pilz für immer verloren. Nein! Was ist das für ein fliegender Wichser gewesen? Ich habe ganz vergessen, wie das funktioniert im Super Mario. Der kommt eh wieder zurück. Ah, jetzt muss ich wieder über den drüber hüpfen. Gut. Ah, der killt mir da jetzt alle, eh? Und ich kriege jenste Leben, nur sind Leben nutzlos. Kriege ich da vielleicht bitte wieder einen Pilz? Oh nein, ich krieg so einen. Schneller, Mario, schneller! Die Sterne sind wichtig. Schneller, lauf! Da kommt immer ein Stern. Oh, da könnte ich nur drüber laufen mit dem Sternli, oder? Ist das gsi? Yes! So einfach! Ich bin doch gar nicht so schlecht am Mario-Zeug. Also wir stellen jetzt auf schwierig um, weil die normalen Levels sind scheinbar für so einen Vollprofi wie mich viel zu einfach. Also gut, dann probieren wir doch einmal das Level mit dem Namen Super Meat Bros. Wieso, du Wichser? Das ist doch machbar. So, nein! So, jetzt. Immerhin. Was muss ich da machen? Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott! Ich glaube, ich hätte vorher nicht so sollen eine grosse Schnur haben. Weil ich bin ziemlich schlecht eigentlich. So, jetzt aber. Schön. Jetzt muss ich da runter schlüpfen und über gehen. Nein, nein, nein! Oh Gott! Fast! Der blöde, scheiß kleine Sanitärinstallateur geht mir so auf den Sack. Hä? Wie machst du das denn? So, den Teil habe ich wenigstens im Griff jetzt. Bis dahin komme ich. Aber dann ist das Problem. Jetzt muss ich einfach hier im letzten Moment gumpen. Okay. Hey, wow, ich habe irgendwas geschafft. Was passiert jetzt hier? Oh Gott, da hat's Hunde. Oh jemine, oh jemine. Okay, aber komm, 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 komm. Oh, jetzt muss ich hier wieder. Wow, was für Skills! Nein! Ich bin hure weit gekommen, Mann! Nein! Gut, und da muss ich irgendwie runter. Und dann. Nein, ich muss noch ganz fein hüpferle. Jetzt muss ich da ganz langsam runter, aber vielleicht komme ich auch anders durch. Okay, ich komme da so durch. Hast du gesehen, wo ich hin muss? Ohne Scheiß, einzig wirklich Schlimme an diesem Game ist, dass es keine Checkpoints hat. So, Versuch Nummer 800. Yes! Oh Gott! Gott, wie schlimm ist das da eigentlich? Wo muss ich jetzt hin? Also, und was da passiert, habe ich auch absolut keine Ahnung. Ich rutsche jetzt mal einfach langsam hier runter. Gang über. Rutsch runter. Ja. Nein! Oh Gott! So, jetzt muss ich hier warten, bis die blöde Kanone ausgelöst ist, oder? Bis der Hund kommt. Wow, nein, das ist so knapp gewesen. Sind euch eigentlich schon mal die ganzen roten X aufgefallen, wenn ich stirb? Das sind andere Leute, die dort an der gleichen Stelle alle schon verreckt sind. Wo ist jetzt der Geist wieder? Dort ist er, der blöde Wichser. Komm jetzt, Hündli. Oh Gott, ist das knapp. Jetzt kommt hier eh auch wieder ein Hündli. Oh je, wie willst du das schaffen? Oh Gott! Und jetzt? Oh je, mine! Und der Scheissgeist kommt auch noch! Nein, und ich laufe in den scheiß Fick, Fuck, Fick rein! Komm! Oh Gott, ist das knapp gewesen. Yes! Jetzt darf ich einfach nicht mehr auf das scheiß Sägeblatt gumpen. Gott! Nein! Verdammte Fuck! Ich kriege einfach den blöden letzten Teil nicht auf die Reihe. Weil all das hier ist kein Problem mehr. Jetzt funktioniert es einfach. Verdammte scheiß Hurenficker! Nein, jetzt habe ich keinen Bock mehr! Irgendwann schaffe ich das scheiß Level noch, ich verspreche es euch. 3000 Jahre später. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Wow, was ist das für eine? Alter, die ist ja wohl richtig lustig. Wer ist das? Irgendwie habe ich so das Gefühl, dass die Doris heisst. Also komm jetzt, Doris, wir schaffen das. Und wir bringen sogar noch ein paar von diesen Coca-Cola-Flaschen mit heim. Doris! Schau mal, wie sie nicht mehr aufstehen kann, wie sie zu dick ist. Ich glaube, die Doris ist nicht gemacht für das. Die hat viel zu viel Rückenlage. Schau mal die Beine an!